Du hast gelernt, es geht um ein Dürfen, um ein Lied von Gerechtigkeit. Du hast gelernt, es gibt eine Sprache, ein Wort für Menschlichkeit. Du hast gelernt, es gibt einen Anfang und das Ende ist immer in Sicht. Ich kenne eine, die war so super schnell, so super erfolgreich und alle waren so voll nicht super fertig und es ging ratzefatz. Aber dann war da auch wieder jemand Neues. Und die Menschen haben sich so daran gewöhnt, dass das Jubeln am meisten Spaß macht, dass sie gar nicht mehr gucken, wofür. Jetzt gibt es eine Menge Stars, aber keine Superstars mehr, nur noch Sternchen, so schnuppen. Und was bleibt? Etwas friert ein und hält sich fest. Etwas bleibt stehen und fällt aus der Zeit. Ein Ausdruck manifestiert sich in einem Gesicht. Eine Geschichte zwischen Krähenfüßen unter Augen. Die hast du von deiner Mutter. Wenn du zoomst, vor oder zurück, weit oder weiter. Und weiter. In der Zeit und auch im Raum. Und du weißt, ohne Helm wäre da jetzt ein Nichts, das dein Gesicht zerfetzt und deine Lungen sprengt. Aber du hast ja einen Helm, einen Schutz. Denkst du endlich? Das ist sehr frei gerade. Glaube ich. Das ist sehr frei. Und das ist sehr frei. Das ist sehr frei. Bis zum nächsten Mal.